Herr Wassermann, Sie erlebten im Alter von 7 Jahren eine eindrückliche Nahtoderfahrung. Wie kam das? Ja, es war der 16. Januar 1968, ein kalter Januarabend. Ich war auf dem Weg zum Sport. Es war etwa so 18:45 Uhr, habe ich mich auf den Weg gemacht, um zur Sporthalle zu gelangen. Dazu ist eigentlich nicht weit von der elterlichen Wohnung entfernt gewesen, so etwa 800 Meter. Aber es war Berufsverkehr und ich musste mehrfach die Hauptstraße überqueren. Und etwa 150, 180 Meter vor dem Ziel, vor der Sporthalle, musste ich zum letzten Mal die Straße überqueren. Wie es zum Unfall kam, kann ich heute nicht mehr mit bestimmter Sicherheit sagen. Jedenfalls wurde ich von einem Auto erfasst, wurde 30, 40 Meter durch die Luft geschleudert und bin dann auf der anderen Straßenseite mit dem Kopf auf die Bordsteinkante aufgeschlagen. Die Gesichtsverletzungen waren relativ erheblich. Viele Zähne verloren, zum Glück damals noch die Milchzähne. Mehrere Knochenbrüche im Gesicht. Aber die größte Verletzung war eben ein fast abgerissener Unterschenkel. Und in dieser Situation hatte ich halt eben diese Nahtoderfahrung. Es war wohl mit dem Aufprall auf das Fahrzeug, war ich plötzlich wie in einer anderen Welt. Es war alles wie in dichtem Nebel. Die Situation war so, dass es völlig alles konträr sich zugetragen hat. Es war extrem laut, es war gleichzeitig total still. Alles ging sehr schnell und doch so zäh und langsam. Es war helles, gleißendes Licht, was eigentlich nicht geblendet hat, aber es war extrem hell und trotzdem auch wieder dunkel. Also eine Situation für mich halt auch als Kind zu der Zeit noch, was ich mir nicht erklären konnte. Ich habe, es war dieser Lärm hat sich so angehört wie, wenn ein Motor kaputt geht, wenn Metall knirscht, wenn eigentlich extrem laut, aber es war trotzdem so, dass es nicht wehgetan hat in den Ohren, wie wenn man das heute hört, zum Beispiel am Bahnhof, wenn ein Zug durchfährt oder die Räder quietschen. Es war zwar wie ein solches Geräusch, aber trotzdem nicht, dass es wehgetan hätte in den Ohren. Ich habe dann irgendwann die Unfallstelle gesehen aus einer Höhe von etwa 20, 25 Metern. Ich muss dazu sagen, es ist mein Heimatort. Es war in der Nähe des Elternhauses meiner Mutter. Es war direkt an dem Bauernhof, in dem ein Klassenkamerad gewohnt hat, bei dem ich öfter zum Spielen war. Ich habe diese ganze Situation gesehen, den Bauernhof, es stand das Auto. Es war da trotzdem auch noch Betrieb. Ich habe mich dort unten liegen sehen. Ich lag da wirklich in der Gosse. Ich habe meine Mütze mitten auf der Straße liegen sehen, meine blau-weiß gestreifte, selbstgestrickte Mütze von meiner Mutter. Und es sind Leute rumgewuselt. Der Fahrer ist aus seinem Auto ausgestiegen. Das Auto stand da, der kam dann angelaufen. Und dann ging es für mich richtig ab durch einen Tunnel von hier nach rechts oben. Das vergesse ich nie. Es ist einem gleißenden Licht entgegen. Rundherum alles wirklich dunkel, rasend schnell und doch zäh und langsam.
Auf dem Weg dorthin habe ich dann auch Leute gesehen, die ich nicht kannte, schmale Gestalten, freundlich lächelnde Gestalten, aber immer nur den Kopf. Es war wie mit weißen Gewändern, aber auch nur bis hierhin zu sehen. Danach verlief das alles. Man hat mir freundlich zugewunken. Dann waren diese Gestalten weg, die Leute weg. Es ging immer weiter. Ich habe verschiedene Szenen gesehen aus meinem Leben, was ein paar Tage vorher so passiert ist, wo meine Mutter mit mir geschimpft hat, weil irgendetwas war. Der Flug ging rasend schnell, wie gesagt, und dann doch wieder zäh und langsam. Und dann kam eben eine Situation, da ist mein Vater aufgetaucht. Ich habe den Kopf, das Gesicht gesehen von meinem Vater, der in dem Moment so reingeschaut hat, wie er halt immer geschaut hat, wenn er böse war und so ein bisschen. Und auch das war eine Situation, wo ich einerseits dachte, es ging rasend schnell vorbei, aber dieser Anblick war doch längere Zeit für mich präsent. Und er schaut ganz komisch und holt aus und haut mir wirklich ganz fest auf die Backe. Und das war der Moment, wo ich dann wieder quasi in der Gosse zu mir kam kurz hoch, kam hoch, habe so einen leichten Schmerz gespürt im Gesicht, habe hier so hingefasst und habe gemerkt, oh, alles voll Blut. Und dann ist es mir durch den Kopf geschossen, die Mütze, irgendwo liegt da eine Mütze rum, du musst die Mütze finden, du musst mit der Mütze nach Hause kommen, sonst kriegst du Ärger. Und ich habe sie dann auch dort vorne liegen sehen, relativ mitten auf der Straße. Und dann wollte ich aufstehen und habe also gemerkt, dass wieder das Bein wegbricht, zur Seite wegbricht. Und ich bin dann wieder umgefallen. Und dann bin ich auf allen Vieren losgekrabbelt, um zu meiner Mütze zu gelangen. Und mir entgegen kam dann aus den Häusern gegenüber eine Frau entgegen, die mich gekannt hat, die also wusste, wer ich bin, weil, wie gesagt, das Elternhaus der Mutter war in der Nähe. Der Mann dieser Frau war ein Kollege meines Vaters. Die hat mich dann aufgehoben und dann fehlt mir wieder ein ganzes Stück. Das nächste, wo ich mich wieder daran erinnern kann, ist, dass man mich versucht hat, in das Auto zu legen. Das war wohl das Auto von dem Unfallfahrer. Und da das ja mit der Verletzung am Bein sehr, sehr schwer, ziemlich übel war, bin ich dann immer wohl wieder wach zu mir gekommen, vermutlich eben durch den Schmerz, wenn man mich da transportiert hat. Und dann wurde ich nach Hause gefahren. Es gab zu dieser Zeit noch keinen Rettungsdienst, dass man eben mal, wie das hier so üblich ist heutzutage, die 112 wählt und dann kommt der Rettungsdienst. Da waren wir noch weit davon entfernt. Und dann hat man mich nach Hause gefahren und hat mich bei meiner Mutter zu Hause auf die Couch gelegt und dann lag ich da. Das war die Situation. Meine Mutter ist dann zum Hausarzt gerannt, nachdem sie gesehen hat, wie mein Gesicht aussieht. Das Bein war wieder wohl nach oben, weil ich eine Sporthose, eine Trainingshose anhatte mit einem festen Bund, der mir das Bein quasi fixiert hat. So ein bisschen Glück im Unglück, kann man da sagen. Der Hausarzt kam. Ich bin dann wieder wach geworden, weil er hat mir die Hose aufgeschnitten. Das Bein ist dann nach vorne so, weil es war ein offener Bruch. Und dann ging es also darum, mich möglichst schnell ins Krankenhaus zu bringen. In dem Haus, in dem wir gewohnt haben, war auch das
auch die Firma, in der mein Vater gearbeitet hat. Da hat man mich dann in eins der Firmenfahrzeuge gelegt und hat mich dann ins Krankenhaus gefahren. Ich habe so noch ein bisschen so Erinnerung an diese Fahrt, weil so wie man mir dann später erzählt hat, hat der Hausarzt die Anweisung gegeben, auf alle Fälle Fenster offen lassen, damit es im Auto kalt bleibt, so kalt wie es nur irgendwie geht, weil ich sonst verblutet wäre. Die Adern haben sich durch die Kälte quasi verschlossen. Deswegen habe ich auch von der Fahrt relativ viel mitbekommen. Und das Letzte, wo ich mich dann daran erinnern kann, ist, dass man mich auf einer fahrbaren Trage durch das Portal gefahren hat im Krankenhaus in Hanau. Und auf der Uhr war es 7:20 am Abend. Mhm. Von da ab gibt es einen Filmriss und das nächste, woran ich mich erinnern kann. Wann das aber allerdings war, das weiß ich nicht mehr. War es eine Woche später, waren es 3 Wochen später oder war es einen Monat später? Das ist auch nicht mehr nachzuvollziehen. Das kann ich also heute auch nicht mehr recherchieren. War eben, dass ich wach geworden bin in einem abgedunkelten Zimmer. Es muss wohl Nacht gewesen sein. Und ich habe Musik spielen hören, leise aus dem Radio. Und ich habe gemerkt, es ist jemand im Zimmer. Und das war eben diese Krankenschwester, diese Lernschwester, die sich um den blonden, kaputten Jungen gekümmert hat, der da eben lag. Das war die Situation. Sie haben gesagt, dass Sie erwacht sind, weil Ihr Vater Sie geschlagen hat. Ja. Haben Sie eine Erklärung, warum das so ist? Also Ihr Vater hat noch gelebt. Mein Vater hat gelebt, der ist erst vor einiger Zeit erst gestorben. Ja, ich vermute, dass er ganz einfach es nicht zugelassen hat, dass ich gehe. So eine gewisse Machtausübung vielleicht. War das früher üblich, dass die Kinder geschlagen wurden? Zu der Zeit, als ich Kind war, war das üblich, ja. Mhm. Es gibt solche Ausdrücke, schade um jede, die daneben geht, oder ein Schlag hinter die Ohren hat noch keinen geschadet. Das war gang und gäbe. Heute ist das völlig undenkbar. Mhm. Aber zu der Zeit, als ich ein Junge war, war das durchaus gang und gäbe. Ich komme noch einmal zurück zu Ihren Erlebnissen in der Nahtoderfahrung. Sie haben gesagt, Sie haben Gestalten gesehen in der Zeit, als Sie in einem Tunnel gezogen worden sind. Ja. Sie haben keine dieser Personen gekannt? Keine dieser Personen habe ich gekannt. War wirklich niemand, dass ich hätte, oder kann mich nicht daran entsinnen, dass ich sagen könnte, das war diese oder jene Person. Es waren freundliche, es waren keine bösen Leute, es waren freundliche Leute. Ich kann eigentlich nicht mal sagen, waren es Männer oder Frauen. Es waren einfach Personen, es waren Gestalten, die, ja, wenn ich vorbeikam, hat man einfach nur ganz sachte so gewunken, man hat gelächelt. Und die Köpfe waren zu sehen, schmal, alles schmal. Und wie gesagt, hell, weiß, Konturen, die dann irgendwann so auf, ich sag mal, Nabelhöhe ins Nichts, im Nichts geendet sind. Aber Sie waren Ihnen freundlich gesinnt? Sie waren freundlich gesinnt und ich gehe davon aus, dass, wenn ich wirklich mitgegangen wäre, wäre es nicht schlimm gewesen. Oder für mich nicht schlimm gewesen. Herr Wassermann, später erlebten Sie noch einen Nachtodkontakt mit Ihrem verstorbenen Onkel. Wie erlebten Sie das? Ja, das war im Jahr 2003. Ich war mit meiner Lebensgefährtin kurze Zeit vorher hier in das neue Haus eingezogen. Es war
eine schwierige Situation insgesamt. Es war viel Arbeit, ganz einfach, viele Überstunden. Wir waren relativ gestresst. Das Haus musste bezahlt werden. Man hat sich auch so beziehungsmäßig so ein wenig verloren, möchte ich fast sagen. Es war ja keine schöne Zeit, gehört halt eben auch dazu. Und ja, ich würde es fast so ein bisschen beschreiben wie Burnout. Einfach ja, fertig, leer, keine Ideen, keine Kraft, überfordert. Und ich bin abends ins Bett gegangen, hatte mir den Wecker gestellt auf 4:30, weil ich um 6 Uhr am Morgen zum Dienst musste. Es war Sommer, es war sehr heiß. Das Schlafzimmerfenster war geöffnet. Und der Wecker hat geklingelt. Ich habe ihn wohl im Unterbewusstsein ausgemacht und bin wieder eingeschlafen. Und ich lag also so etwas auf der Seite und plötzlich merke ich, also ich muss dazu sagen, meine Frau lag da und hat geschlafen. Und plötzlich merke ich, wie mich jemand hier an der Schulter packt und reißt mich so rum und ich wackel noch so kurz hin und her und sehe in das Gesicht von meinem leider viel zu früh verstorbenen Onkel, der noch kurz geschaut hat und ist dann aus dem Fenster verschwunden ins Nichts. Das war auch wieder diese Situation. Man sieht den Kopf, man sieht den Körper bis Gürtelhöhe, Nabelhöhe, eben in dieser weißen Hülle, die dann irgendwann einfach endet. Und dann war er weg. Und ich war wach. Und ich bin 100%ig davon überzeugt, es war mein Onkel, der mich in diesem Moment geweckt hat, der da war. Hat er Sie geweckt, weil es Zeit war, um zur Arbeit zu gehen? Ja. Ja. Ich hatte mit ihm immer wirklich ein sehr gutes, ein sehr herzliches Verhältnis. Und ja, er war einfach mal da. Vor nicht allzu langer Zeit machten Sie eine weitere außergewöhnliche Erfahrung. Ja. Ja, das war das Jahr 2021. Es war kurz vor der Fußball-Europameisterschaft. Ich muss dazu sagen, ich habe selbst jahrelang Fußball gespielt. Bin also schon so ein bisschen affin. Und es gab da ein Vorbereitungsspiel, Dänemark gegen Deutschland. Ich habe die ganze Zeit überlegt, schaue ich mir das Spiel an oder schaue es nicht an. War eigentlich nicht so, gab viel zu tun, war eigentlich nicht so irgendwie darauf aus, mir das Spiel anzugucken, aber irgendwie hatte ich das Gefühl, irgendetwas drängt mich ganz einfach, drängt mich dazu, dieses Spiel anzuschauen. Ich habe mich also dann hier ins Wohnzimmer hingesetzt, habe den Fernseher angeschaltet, habe dieses Spiel gesehen und mein Blick war relativ schnell bei dem dänischen Spieler mit der Nummer 10, dem Christian Eriksen. Ich war unruhig, ich war ja irgendwie gefesselt. Ich habe dann irgendwann mein Tablet dazu geholt, habe ganz einfach geschaut, wer ist das, wo spielt er, wo kommt er her, was macht er. Und es war so eine ganz seltsame Situation, das habe ich vorher noch nie eigentlich erlebt. Und hatte das auch dann schon abgehakt. Das Spiel endete 1:1 und der Abend verlief dann so ganz normal. Und 10 Tage später ging ja dann die Fußball-Europameisterschaft los mit dem Eröffnungsspiel Dänemark gegen Finnland.
auch da war ich jetzt eigentlich nicht irgendwie unbedingt scharf drauf, mir das Spiel anzuschauen, aber auch da war wieder so, als ob mich jemand ganz einfach vor diesen Fernseher zerrt und mich dort hinsetzt. Und ich habe gemerkt, ich saß also von Anfang an nicht bequem und locker auf meinem Platz und habe das Spiel geschaut, sondern ich war völlig angespannt. Ich saß also vorne auf der Kante und habe dieses Spiel gesehen. Und sofort fiel mein Augenmerk wieder auf den dänischen Spieler mit der Nummer 10, auf den Christian Eriksson. Und dann kam diese Szene kurz vor der Halbzeit, als er eine Torchance vergeben hat, dreht sich um und ich sehe, wie er anfängt zu stolpern. Die Kamera schwingt aber weiter und ich dachte mir noch so, na, ist ihm schlecht? Hat er ein Problem? Das sah jetzt aber nicht so gut aus. Die Kamera schwingt wieder zurück und der Spieler fällt um und liegt da. Das war dann große Hektik im Fernsehen und ich war völlig, ich weiß gar nicht, wie ich es beschreiben soll. Das war für mich eine Situation, das war unerträglich. Meine Frau war in der Küche und dann kam irgendwann diese ganzen Bilder und irgendwann sehe ich auf dem Bildschirm den Kopf von Christian Eriksson, genau wieder so, er schaut nach sich selbst, der da auf dem Platz liegt, reanimiert wird. Ich sehe den Kopf, ich sehe den weißen Körper bis etwa Gürtelhöhe. Ich habe angefangen zu heulen und habe meine Frau gesagt, du, der ist tot, der liegt da und ist tot. Meine Frau kam rein aus der Küche und fragte, was ist denn passiert? Sag ich, du, der Spieler ist tot, der liegt da, der ist zusammengebrochen, der ist tot. Und ich habe ihn gesehen, genau so gesehen, wie ich meinen Onkel Jahre vorher gesehen habe, im Jahr 2003, als er mich geweckt hat und aus dem Zimmer raus ist. Ich habe ihn genau so gesehen, wie diese Gestalten bei meiner Nahtoderfahrung, als ich durch diesen Tunnel kam, als diese Leute dort standen und mir freundlich zugewunken haben. Genau so habe ich diesen Christian Eriksson für 2, 3, vielleicht 4 Sekunden gesehen, wie er sich selbst dort hat liegen sehen. Haben Sie dieses Bild von diesem Spieler also im Fernsehen so gesehen oder? Es war, also für mein Gefühl war es im Fernsehen, aber es war so groß, es war wirklich extrem groß. Das Verhältnis Kopf, Körper, Oberkörper und diese Szenerie dort unten auf dem Fußballplatz. Die Spieler haben sich ja in einer Traube um ihn herum gestellt, um ganz einfach den Blick der Außenstehende auf den Spieler zu verbergen. Das Verhältnis war relativ unproportional. Es war extrem groß. Also Könnte es auch ein geistiges Bild gewesen sein? Ich bin mir sicher eigentlich, es war im Bildschirm. Es war wirklich dort im Stadion. Und es wäre wirklich die Sache wert, ganz einfach den Spieler selbst dazu zu befragen, ob er sich vielleicht so da hat liegen sehen, um wirklich dann definitiv sagen zu können, ja, es war dort im Stadion, ich habe das gesehen, was da im Stadion gerade da war. Und es war nicht irgendwie etwas, was sich vor mein Auge irgendwie projiziert hat, durch meinen Geist. Ich denke, nachdem ich diese anderen beiden Dinge ja auch erlebt habe, halte ich es durchaus für möglich, dass ich wirklich das gesehen habe in dem Moment,
was über dem Christian Eriksson stattgefunden hat. Wenn Sie das so zurückblicken, haben all diese besonderen Erfahrungen Ihr Weltbild beeinflusst? Naja, es ist sicherlich beeinflusst. Es war ja, bei meiner Nahtoderfahrung war die Situation ja so, man hat das damals überhaupt nicht gekannt. Als ich dann wieder einigermaßen nach meinem Unfall ansprechbar war, waren meine Eltern da und haben natürlich gefragt: Mensch, Michael, was ist passiert? Was hast du da gemacht? Wie kam das zustande? Ich habe das dann erzählt und habe halt eben auch erzählt, wie das war, dass ich plötzlich über dem Bauernhof stand und die Straße gesehen habe, das Auto gesehen habe, die Frau gesehen habe, die da mir zu Hilfe eilen wollte, meine Mütze gesehen habe, meine Mutter. Ich vergesse nie das entsetzte Gesicht meiner Mutter, die dann, nachdem sie aus dem Zimmer heraus ist, aus dem Krankenzimmer, wohl zum Arzt gegangen ist und gefragt hat: Hey, er hat das und das erzählt, was soll ich davon halten? Dann hat der Arzt, so hat es mir meine Mutter später mal erklärt, schon gesagt, aufgrund der schweren Verletzungen, gerade halt auch im Gesicht- und Kopfbereich, muss halt damit gerechnet werden, dass leider ein geistiger Schaden zurückbleibt. Nur weil Sie diese Nahtoderfahrung haben? Genau, weil ich das geschildert habe und niemand damit etwas anfangen konnte. Niemand konnte etwas damit anfangen. Jeder hat ganz einfach gesagt: Da läuft gerade was schief da oben im Kopf. Das war so die Annahme. Wie gesagt, es war ja 1968. Man hat damals quasi angefangen, einen funktionierenden Rettungsdienst zu installieren hier in Hessen oder in Deutschland überhaupt. Im Zuge der bevorstehenden Olympiade halt in München und der Fußball-Weltmeisterschaft, die ja 1974 hier in Deutschland war. Und ich kann mich daran erinnern, einige Jahre später bin ich also morgens aufgestanden, wollte in die Schule und meine Mutter kam völlig aufgelöst zu mir, hat mich also in den Arm genommen und gesagt: Oh Gott, was haben wir da nur gemacht? Sie hat mir das dann erzählt, sie hat abends eine Doku gesehen im Fernsehen, wo also Notärzte, Rettungsassistenten, Rettungsdienstler, Feuerwehrleute, aber auch Betroffene, Unfallopfer, Herzinfarktopfer, Schlaganfallpatienten und so weiter, erstmals berichtet haben von ihren Nahtoderfahrungen. Und haben dort also Dinge geschildert, so wie ich sie Jahre zuvor geschildert habe, wo man gedacht hat: Okay, da ist wohl einiges kaputt gegangen. Dann hat Ihre Mutter dann doch noch Verständnis für Ihre Erfahrung. Ja, doch noch verstanden: Okay, es muss irgendetwas gewesen sein. Eben anscheinend stand mein Sohn an der Schwelle zum Jenseits und es ist kein Zufall. Ich konnte es ja nicht wissen, was die Leute Jahre später quasi berichten über ihre eigenen Erfahrungen. Ja. Aber es war wirklich schon so, dass man mich hin und wieder versucht hat, ganz einfach zu stoppen, dass man gesagt hat: Du, bitte erzähl es nicht so weiter, du erschreckst damit andere Leute oder auch Kinder, weil es schon etwas eine ungewöhnliche Sache ist. Ich denke heute, der Tod ist wirklich nur schlimm für die, die zurückbleiben, aber wenn man gehen muss, man wird, glaube ich, freundlich empfangen. Und ich denke, es wird dann da noch eine Aufarbeitung geben. Da bin ich heute felsenfest davon überzeugt. Herr Bassermann, herzlichen Dank für das Gespräch. Gerne.